Ich liebe Berlin in den Morgenstunden. Besonders im Sommer. In diesem Sommer passierte etwas mit mir. Die Liebe. Heute kann ich nicht. Ich treffe mich mit Camille. Oh, Camille. Wir haben so viel gemeinsam. C'est komplett debil. Wir verstehen uns großartig. Wir teilen die gleichen Interessen. Ich hab's dir doch gesagt. Wenn's um die Liebe geht, sind Männer Idioten. Camille, warum ist es, dass ich dich liebte? Weil du bist ein Mensch. Ich bin ein Mensch. Ein Mensch macht sich so. Hey, lass uns das klarstellen. Ich will hier kein Loverland ziehen. Warum hast du das nicht in einer Bar probiert? Alles, was du dort raussteppst, sind Krankheiten. Ich mach mir was aus dir. Ah ja. Wenigstens ist hier irgendjemand in irgendjemanden verliebt. Jenny, ist bei dir alles in Ordnung? Vielleicht ist alles in Ordnung. Vielleicht aber auch nicht. Ich sollte es einfach sagen. Einfach gerade raus sagen. Sieh ich auch wie ein Mann, der du erhalten würdest? Ja, das tust du. Ich sollte ihn vielleicht anrufen und gratulieren. Klar, dann fühlst du dich bestimmt besser. Als würde man Salz in eine Wunde streuen. Ja, das tust du.